Schön, dass du jetzt da bist zum Praxisvideo Ritual zum Ankommen. Dieses Ritual führst du am besten jeden Tag durch, bevor du in den Wald, in den Garten oder in den Park gehst. Kommen wir zum ersten Schritt, dem Erden. Finde einen stimmigen Platz und stehe mit beiden Füßen auf dem Boden. Roll einmal deine Schultern zurück, ruckel dich zurecht und dann wippe einmal mit den Füßen vor, zurück, zur Seite, rechts, links. Beug die Knie sanft und lass dein Gewicht nach unten sinken. Finde deine Mitte und spüre, wie die Kraft aus der Erde in dich hineinfließt. Wenn wir geerdet sind, fällt es uns leichter, in der Gegenwart präsent zu sein. Kommen wir nun zum zweiten Schritt, der Intention. Bei der Intention oder auch Sankalpa aus dem Sanskrit geht es nicht darum, sich ein Ziel zu setzen, das man unbedingt erreichen muss, sondern es geht vielmehr darum, einen Wunsch, ein Gebet oder eine Affirmation zu formulieren, die für das heutige Waldbad stimmig ist. Hier ist ein Beispiel. Ich bin voller Energie und freue mich auf ein achtsames Schlendern durch den Wald. Nun finde deine heutige Intention und dann spüre für einen Moment nach. Beobachte deinen Atem. Sei ganz präsent. Und dann tritt mit einem Bein zurück und öffne dich, empfange den Wald, die Natur und spüre, wie du eins mit ihr bist. So können wir nun zum nächsten Schritt übergehen. Jetzt geht es darum, ganz bewusst deinen Waldspaziergang zu beginnen und die Natur auf deine Art und Weise zu begrüßen. Vielleicht findest du einen Stock oder einen Ast, den du als Schwelle verwenden kannst und ganz achtsam und langsam übertrittst, um dann loszulaufen.